Herzlich willkommen zu 5 Fragen, die keiner gestellt hat. Ich beantworte sie aber trotzdem, weil ich es kann. Und weil es vielleicht lustig wird. Also, ich habe mir ein Glas gemacht mit 40 Fragen, die niemand gestellt hat. Zwinker, zwinker. Und ich würde sagen, wir ziehen mal eine Frage. Ich nehme den da. Ich bin so gespannt, was da drauf steht. Ich weiß es ja eigentlich, ne? Gibt es ein Wort, das du ständig googeln musst, obwohl du es ständig brauchst? Das ist eine gute Frage. Und zwar ist es tatsächlich das, weil ich mir nie merken kann, wie man das schreibt. Schreibt man das mit 2 S oder schreibt man das mit einem S? Ich kann es mir partout nicht merken. Ich weiß, dass es da sehr viele Hilfestellungen für gibt. Irgendwie, wenn man jenes, dieses, welches oder so nicht einsetzen kann, dann wird das mit 2 S geschrieben. Und wenn es einen Nebensatz einleitet, wird es auch irgendwie mit 2 S geschrieben. Aber meinst du, ich kann mir das dann merken, wenn es soweit ist? Nee, kann ich nicht. Aber okay. Also, das ist das Wort, was ich immer googeln muss. Also ich google dann den ganzen Satz, um zu gucken, ist das richtig oder ist das nicht richtig? Okay, Frage Nummer 1 geschafft. Mal Frage Nummer 2. Frage Nummer 2. Ich nehme diesen Zettel und wir haben: Welche Geräuschkulisse wäre dein persönlicher Albtraum in Endlosschleife? Mein persönlicher Albtraum in Endlosschleife. Kann ich es lesen? Ist unscharf, ne? Warte mal. Jetzt. Welche Geräuschkulisse? Oh, ganz klar, Zahnarzt. Ganz klar Zahnarzt. Diese Geräusche, die es da gibt, geht gar nicht. Dieses Gequietsche von diesem Schleifer oder was das da ist und dieses Gebohre. Wenn ich könnte, würde ich die ganze Zeit auch Kopfhörer tragen beim Arzt. Aber dann würde ich halt nicht mehr mitkriegen, wenn er mit mir redet. Weil das ist ja auch im Kopf dann noch lauter. Aber ich finde es auch richtig elend, wenn man so im Wartezimmer sitzt und man diese Geräusche die ganze Zeit hört. Treibt meinen Puls auf 280 und ich habe das Bedürfnis zu türmen. Ich habe halt aber auch einfach eine Zahnarztphobie, ne? Also schwierig, das Thema so generell. Also ja, das wäre eine Geräuschkulisse, das wäre so, wenn ich die für immer, jeden Tag, jede Sekunde meines Lebens hätte, ich würde wahnsinnig werden. Ich würde lachend in die Kreissäge rennen wahrscheinlich, nur um das nicht mehr hören zu müssen. Oder ist es dann wie Tinnitus, dass man es irgendwann nicht mehr hört? Naja, doch, Tinnitus hört man ja auch irgendwann, glaube ich, trotzdem. Naja, auf jeden Fall, das würde ich nicht ein Leben lang aushalten, sagen wir es mal so. Okay. Nächste Frage. Bisher waren die gar nicht so schwierig. Ich weiß, dass hier auch ein paar andere drin sind. Wir nehmen diesen hier. Frage Nummer 3. Ist auch so lang. Wenn dein Handy dich einmal pro Tag beleidigen dürfte, was würde es wahrscheinlich sagen? Oh mein Gott. Was würde es zu mir sagen? Gute Frage. Zum Beispiel, was würde es denn sagen? Keine Ahnung. Begrabbel mal wen anderes, Bitch. Was würde das sagen? Du könntest mich ja wenigstens vorher mal auf einen Kaffee einladen, aber ist ja nicht beleidigen, ne?
Ja, dann würde ich, glaube ich, doch mit dem Satz mit der Bitch gehen. Ansonsten wüsste ich jetzt nichts, was mich das beleidigen könnte. Vielleicht ändern wir das einfach ab mit, was würde das Handy generell zu mir sagen? Und das wäre, leg mich doch mal beiseite. Hast genug an mir rumgefummelt. Hör auf, an mir rumzufummeln. Genau. Ja. Eventuell das. Falls ihr Fragen für meine für mein Glücksglas habt, gerne her damit. Da muss ich mir nicht selber so Kram ausdenken. Frage Nummer 4. Oh, der ist rausgefallen, den nehmen wir. Habt ihr das überhaupt gesehen, dass er rausgefallen ist? Auf jeden Fall ist er aus dem Glas gehopst. Frage Nummer 4. Was tust du immer, wenn du aus dem Haus gehst, obwohl es unnötig ist? Was tue ich immer, was unnötig ist? Schlüssel suchen? Wäre eine Möglichkeit. Oder, oh doch, ist total sinnfrei, dass ich das mache. Aber wenn ich rausgehe, die Tür hinter mir schließe und ich abschließe, also ich schließe zweimal ab, dann rüttel ich nochmal an der Tür, obwohl ich sie ja gerade abgeschlossen habe. Warum rüttel ich an dieser Tür? Es macht gar keinen Sinn. Überhaupt nicht. Und trotzdem rüttel ich immer an der Tür. Das ist wie so ein Sicherheitsmechanismus. Ich muss jetzt nochmal rütteln, ob sie auch wirklich zu ist. Ich meine, ich habe gerade abgeschlossen, aber hey, total egal. Ja, also das ist was unnötig ist, aber ich kann auch nicht gehen, ohne das nicht gemacht zu haben. Wenn ich das nicht gemacht habe, macht es mich wahnsinnig. Also, rütteln an der Tür ist wichtig, auch wenn es unnötig ist. Genau. So, wir haben jetzt 4. Wir machen jetzt die fünfte Frage. Ich schüttel noch mal richtig. Dieser hier soll es sein. Ich glaube, ich habe euch den anderen Zettel gar nicht gezeigt, ne? Egal. Gibt es etwas, das du regelmäßig falsch machst, aber es fühlt sich richtig an? Oh Gott. Was mache ich regelmäßig falsch? Ist jetzt auf Vertrauensbasis, dass es da wirklich steht. Gibt es etwas, das du regelmäßig falsch machst, aber es fühlt sich richtig an? Was mache ich denn regelmäßig falsch? Was mache ich regelmäßig falsch? Also wenn man den ganzen Profis glaubt, die mir regelmäßig auf Instagram schreiben, mache ich YouTube falsch. Mag sein. Ich finde es okay, wie ich es mache. Ne? Also, nur um das mal festzuhalten. Das wäre was ich dann regelmäßig falsch mache. Also mich haben schon so 2 oder 3 so Typen und Frauen angesprochen, die meinten, ich würde YouTube falsch machen und ich müsste das mal optimieren. So meine Thumbnails und mein Videoaufbau. Dann würde ich durch die Decke gehen. Also ist das was ich wohl regelmäßig falsch mache. Das ist okay. Damit kann ich leben. Aber sonst fällt mir jetzt auch auf Anhieb nichts ein. Was könnte ich noch falsch machen? Außer das. Was mache ich falsch? Aber mache ich es trotzdem. Oder? So war die Frage, oder? Ich muss nochmal nachlesen. Moment. Jetzt kriege ich den Zettel nicht mehr auseinander. Jetzt so. Okay. Gibt es etwas, das du regelmäßig falsch machst, aber es fühlt sich richtig an? Also YouTube fühlt sich richtig an, obwohl ich es falsch mache, offenbar. Aber
ansonsten, ich halte Messer und Gabel falsch rum. Ich kann es anders nicht. Also das mache ich regelmäßig falsch. Ich halte Messer und Gabel immer falsch rum. Aber für mich fühlt es sich halt auch einfach richtig an. Ich kann es andersrum halt auch einfach nicht. Das geht nicht. Das funktioniert nicht. Deswegen, ich halte Messer und Gabel immer falsch rum. Mit mir kann man nicht fein essen gehen. Weil ich Messer und Gabel nicht richtig rumhalten kann. So sieht's aus. So, das waren unsere ersten 5 Fragen. Die waren ja relativ harmlos, ne? Wir könnten da vielleicht noch ein paar schrägere Fragen reinmachen. Ich habe ja jetzt noch 35. Ihr könnt, wie gesagt, gerne Fragen stellen, die merkwürdig sind. Ihr könnt auch Entweder-oder-Fragen stellen. Davon habe ich nämlich, glaube ich, auch, 5 Stück oder so hier drin. Also, wenn ihr möchtet, könnt ihr gerne Teil von 5 Fragen, die keiner gestellt hat, sein. Ihr müsst nur Fragen schreiben. Und dann kommen die vielleicht hier rein. Alles klar. Das war's auch schon. Wenn dir das Video gefallen hat, lasst gerne einen Daumen nach oben da. Schickt mir gerne Fragen und wir sehen uns ganz bald wieder. Bis dahin, pass schön auf dich auf. Tschüss.